Gerade habe ich der Schwätzl noch gesagt, dass es Schneeregen geben wird. Und jetzt hat es angefangen. Das ist schlau von dir, dass du nicht hinausgehst. Aber du würdest auch so nicht hinausgehen. Allerdings hat es jetzt angefangen. Jetzt, glaube ich, kommt die Schwätzl wieder. Das gefällt der Schwätzl dann doch nicht. Ja, ich hab's doch gewusst, ich hab's gewusst. Rein wie aufgescheucht. Wo bist denn jetzt? Ach da. Ich hab dir gesagt, dass es Schneeregen gibt. Ja, nicht gut, gell?